So, Leit, un da san mer jetzt. Erst einmal speichern. Also, wir sind wieder zurück im Minental. So, und weil mer Zeit haben, gehen mer erst einmal. Moment, wo gehen mer denn hier jetzt? Uff, obi? Oh oh. Ja, das lod ich gleich mal nei. Da sind Ork-Krieger. Ich hätt eigentlich gemeint, es sind normale Orks da. Also in die Richtung können mer auf jeden Fall net gehen. Das wissen mer jetzt schon. Was haben mer denn da herum? Wie schaut's denn eigentlich aus mit der Fackel? Es ist finster. Was ist denn da drüben? Ach, Feldräuber. Eine Rune. Aha, was ist das für eine Rune? Gleich mal nachschauen. Da war ein Lederbeutel mit 50 Goldstücken. Und eine Rune. Für was war die? Teleport zum Pass im Minental. Ach so, das ist eine Teleportrune. Also, das ist unsere erste. Womit wir uns durch die Gegend teleportieren können. Also, das geht dann genau da her. Das ist natürlich ganz gut. Hab ich schon oft genug erwähnt, dass wir dann Teleportsteine finden, also so Runen. Damit wir schneller vorwärts kommen. Und jetzt hoff ich, es kommen keine Orks. Oh, Scheiße. Und jetzt hätt ich fast gemeint, das Spiel ist abgestürzt. Dabei war's eine Videosequenz. Und wir haben gesehen, das alte Lager. Und es ist angegriffen worden von dem besagten Drachen. Wegen dem sind wir wieder da. Pass auf, da hinten ist ein Snapper. Oh, ein Drachensnapper. Und unsere Fackel haut ab. Ich hoff jetzt einmal, der sieht uns nicht, der Snapper. Ansonsten sind wir nämlich fällig. Wir gehen mal außen rundum. Ja, das war natürlich gar nix. Gott, Blutfliegen san ko Problem. Jetzt kumm. So, wir gehen weiter, umgehen den Drachensnapper und eilen da obi. Den Weg kenne mer ja bereits. Leider is grad Nacht und wir sehen nicht so viel. Aber wir erinnern uns, da san mer mal vor langer, langer Zeit obakommen. Hä? Jergan? Warum stehst du hier rum? Warum stehst du hier rum? Ich komme aus der Burg. Sie haben mich geschickt, nach den Vermissten zu suchen und die Gegend zu erkunden. Vermisste? Beim Angriff der Drachen sind einige abgehauen. Die meisten haben es nicht geschafft. Wen wundert's? Aber wenn es noch Überlebende gibt, werde ich sie zurückbringen. Kannst du mir helfen, in die Burg zu kommen? Klar, aber du musst mir einen Gefallen tun. Wenn du es bis in die Burg schaffst, dann sprich mit dem Paladin Orrick. Sag ihm, dass es seinen Bruder oben am Pass erwischt hat. Ja, das könne mer mache. Wie komm ich in die Burg? Wie komme ich in die Burg? Zunächst mal kannst du den direkten Weg vergessen. Aber wenn du die Burg einmal umkreist, hast du von der Rückseite eine Chance. Du solltest die Wege meiden und den Fluss nutzen. Am besten, du schwimmst ein Stück flussabwärts, von da an ist es leichter. Hinter der Burg steht eine Ork-Ramme, darüber kommst du hinein. Schleich dich so nahe wie möglich an die Orks ran und dann lauf. Wenn du schnell genug bist, kannst du es schaffen. Was muss ich über diese Gegend hier wissen? Wenn du überleben willst, dann geh zurück. Wo auch immer du hergekommen bist. Die Grünfelle belagern seit Wochen die Burg. Und irgendwo verstecken sich auch diese Drachen. Das ganze Minental wimmelt nur so von Orks. Ganz egal, wo du hin willst, das wird kein Spaziergang. Ja, das is auf jeden Fall klar, dass es kein Spaziergang mehr wird. Oh oh. Snapper. Vielleicht nicht so gut. Wir sollten vielleicht einmal da umgehen. Treffen wir denn den Lurker? Bescheiden. Aber der anner sieht uns. Ja, das Gute, er kann sich im Wasser nicht wehren. Vorteil für uns. Haben wir den Fackel? Ja, wahrscheinlich nicht. Die is untergegangen. Gut, also wie wir gehört haben und wie wir wissen, ist die Burg belagert von Orks und die sind rundherum um die Burg verteilt. Sumpfkraut. Und wir gehen jetzt einmal ein Stickel da oben. Jetzt haben wir schon wieder keine Fackel. So, wahrscheinlich werden wir noch den ein oder anderen Lurker treffen, dem wir dann gleich mal das Fell über die Ohren ziehen. Da haben wir noch so einen. Zwei sogar. Und da haben wir Orks. Die Orks sollten uns natürlich am besten nicht sehen. So, jetzt komm. So, er kommt schon. Gut, war halt net so glanzvoll. Ja, des war jetzt aa net so schee. Wir haben einiges eistecken müssen. So, die Fackel nehmen wir wieder mit. Au, triff halt. Dann hätten wir nächstes Mal Ärger. So, da hätten wir noch e Blutfliege und en Lurker, die kann ma aa noch erledigen. Aber erst, wenn wir uns geheilt haben. So, also wir versuchen jetzt dann in die Burg zu kommen. Ganz so leicht, wie sich des anhört, is des natürlich net. Aber des schaffen wir. Jetzt komm. Oh, Blutfliege noch. Und was haben wir da hinten noch? Noch e paar Lurker. Ja, wir müssen jetzt im Dunkeln rumschleichen, weil ich net dauernd die Fackel aufheben kann und im Kampf können wir die net halten. Und mit Magie können wir kein Licht herzaubern, weil wir keine Spruchrollen haben. Wird's denn einmal bald Tag? Na, es regnet. Am Tag wart mir fast lieber. Aber gut. Also, wie wir wissen, müssen wir schwimmen. Und da werden wir jetzt einmal speichern. Und einmal losplanschen. Ja, bei euch wird's jetzt ziemlich dunkel sein am Bildschirm. Ach du Scheiße, da is ein Snapper. Ich glaub sogar Drachensnapper. Und die werden uns jetzt gleich neischwimmen. Ja, also, das war schon mal der verkehrte Weg.